Deutsch lernen durch Hören Parken auf Bewohnerparkplatz Komm schnell zu Kevin, die Party ist unglaublich, schreit Lisa in das Telefon Ich sitze im Auto und drehe die Lautstärke leiser Ich höre laute Musik im Hintergrund und Menschen, die lachen Okay, ich komme, sage ich und lege auf Ich war schon lange nicht mehr auf einer Party Eigentlich interessieren mich die anderen Leute dort nicht Aber Lisa ist dort Lisa ist eine wundervolle Frau Sie hat ein großes Herz und sie versteht mich Ich glaube, ich bin in sie verliebt Darum fahre ich zu Kevins Party Nach einer halben Stunde bin ich in Kevins Siedlung Er wohnt in einer Wohnung in einem Wohnblock am Rande der Siedlung Parkplätze gibt es hier nur wenige Ich parke direkt vor dem Eingangsbereich des Wohnblocks Auf einem Schild steht Nur für Bewohner Ich schaue auf die Uhr Es ist bereits 23.45 Uhr Und ich bleibe nur für eine Stunde Dann fahre ich nach Hause Darum ignoriere ich das Schild Die Wohnung ist voller Menschen Rote LEDs und laute Musik machen die Wohnung zu einem Club Jeder trinkt, raucht und tanzt Plötzlich sehe ich Lisa in der Ecke des Wohnzimmers Sie küsst mich auf die Wange und gibt mir ein Glas Champagner Ich kann nicht trinken, ich fahre mit dem Auto, sage ich Lisa macht ein trauriges Gesicht Ach komm schon, sagt sie Sie überzeugt mich und ich nehme einen Schluck Champagner Die Musik ist gut und ich tanze mit Lisa durch die Wohnung Ich lerne auch Kevin kennen Er ist DJ und ihm machen Partys sehr viel Spaß Lisa gibt mir ein Glas mit Orangensaft und Wodka Die Party gefällt mir und ich vergesse, wie spät es ist Um 5.32 Uhr in der Früh bin ich schon sehr betrunken Lisa und ich haben uns geküsst, aber sie fährt jetzt mit ihrer Freundin nach Hause Du kannst auf meiner Couch schlafen, sagt Kevin zu mir Dieses Angebot nehme ich an Am nächsten Tag wache ich um 15.27 Uhr auf Jemand klopft an die Haustür Neben mir liegen zwei andere Menschen, aber sie wachen nicht auf Ich stehe auf und öffne die Tür Ein alter Mann steht vor mir und ist wütend Stehst du auf meinem Parkplatz, sagt er Ich habe völlig vergessen, dass ich auf einem Bewohnerparkplatz stehe Und entschuldige mich bei dem Mann Was für eine Nacht Ich habe völlig vergessen, dass ich auf einem Bewohnerparkplatz stehe Ich habe völlig vergessen, dass ich auf einem Bewohnerparkplatz stehe